Und was glaubst du, wie Mo hier rüber schwimmen soll, Petri, ha? Mir tut leid, aber großes Felsen sieht von oben aus wie kleines Felsen. Mach dir keine Sorgen, vielleicht kann Mo ja unter dem Felsen durchschwimmen. Ich seh mal nach. Oh nein, Mo, er steckt fest und ich kann ihn nicht rausziehen. Nicht, ihr seid keine Schwimmer. Ihr könnt nicht durch dich tauchen. Brrrr, Überraschung. Hat ihn jemand gesehen? Mir tut leid, ich zu beschäftigt mit Wasserschlucken. Hallo, Freunde. Mo, wie dachten du steckst fest? Alles in Ordnung? Nur, Mo, nicht wirklich steckt fest. Das war doch nur... Spaß. Da hast du's, Littlefoot. Mo will nicht wirklich Hilfe. Nein, er will nur Spaß. Augenblick mal, Sierra. Das ist es. Was, hä? Mo findet das Springen Spaß macht, stimmt's? Ja. Dann kann er doch über den großen Felsen rüberspringen. Aber wenn Mo nicht gelingt, dann er ganz der Matsche patscht. Aber, Petri, vielleicht wird er ja gar nicht zu sehr matsche gepatscht. Hoffentlich. Das klingt nach Spaß. Das klingt nach Spaß. Mo versucht's. Ich warte hier oben auf ihn, falls er Hilfe braucht. Oh je, er hat das nicht schafft. Oh, ich hab ihn. Jihihi. Ja. Toll gemacht, Mo. Toll gemacht, Dippe Frutt. Wird das nochmal? Ja, vielleicht. Wer weiß, was uns als nächstes erwartet. Kommt, Freunde. Soll ich's. Sollt. Yeah. Oh. Sollt. Sollt. Sollt.